Hä, aber wo ist denn meine Kamera? Ich habe sie doch ganz sicher eingepackt. Meinst du die hier? Hehe. Hey, gib sie her, das ist meine. Lass uns doch gleich mal ein paar Fotos schießen. Bitte lächeln. Hör auf, so viele Fotos zu machen. Ich habe nicht mehr so viel Akku. Jetzt lass sie in Ruhe. Daniel, gib ihr die Kamera wieder. Wir sind ja doch nicht mehr im Kindergarten. Mann, Robin, du bist so ein Spielverderber. Komm, reg dich wieder ab. Wir spielen Fußball. Oh, kann er uns nicht einfach in Ruhe lassen? Was hat er denn gegen uns? Wir haben ihm doch nichts getan. Ach, lassen wir uns doch von ihm nicht ärgern. Komm, wir gehen mal wieder zu den anderen. Ihr könnt schon mal eure ganzen Sachen in die Zelte räumen. Ja, machen wir. Na, seid ihr fertig? Ja, wir kommen gleich. Lisa, komm. Ich komm gleich. Oh, bin ich müde. Während ich das Lagerfeuer schon mal herrichte, könnt ihr machen, was ihr wollt. Aber lauft bitte nicht zu weit weg, okay? Oh, Marie, wir können Bogen schießen. Ja, okay. Marie, weißt du überhaupt, wie das funktioniert? Ja, ich war doch schon mal zusammen mit Emma beim Bogenschießen. Weißt du nicht mehr? Also, man muss den Pfeil an den Bogen anlegen, dann mit dem Daumen den Bogen spannen und loslassen. Wow, super, Marie. Voll in die Mitte. Jetzt bin ich dran. Also Pfeil an den Bogen anlegen, mit dem Daumen den Bogen spannen und loslassen. Ach du Schreck. Marie, der Pfeil ist in dem Baum. Hier habt ihr den Pfeil. Passt ein bisschen besser auf. Wann gibt's denn Essen? Ich hab schon voll Hunger. Ja, gleich ist es fertig. Ihr könnt schon mal kommen. Ha, die müssen in Zelten schlafen und machen ein Lagerfeuer. Da haben wir es mit unserer Küche ja schon viel besser. Oh, der schon wieder. Na und? Dafür sind wir richtige Abenteurer. Das ist ja schließlich ein Feriencamp und kein Hotel. Komm, Leni, wir gehen. Wir lassen uns doch nicht von diesem Typen den Spaß verderben. So, wer will Fleisch und wer will Würstchen? Oh ja, ich möchte gerne ein Würstchen. Ich auch. Lecker. Das schmeckt aber lecker. Ach, müssen wir jetzt schon schlafen? Ich bin noch gar nicht müde. Nein, jetzt doch nicht. Ich spiele euch noch ein Lied auf meine Gitarre vor. Ha, die spielen Lagerfeuerlieder. Du, ich habe eine Idee, wie wir denen richtig Angst anjagen. Komm mal her, ich sag's dir. Oh ja, das wird super, das machen wir. So, das war's. Möchte denn noch jemand eine Gruselgeschichte hören? Oh ja, gerne. Muss das denn sein? Ich habe eh schon Angst, im Zelt zu schlafen. Also, vor einigen Jahren war hier, genau in diesem Feriencamp, ein kleines Mädchen namens Caroline mit ihrer Klasse. Eines Tages wollte sie im See ein paar Enten füttern, genau wie ihr. Doch sie kam nie wieder zurück. Oh Gott, wie gruselig! Und was ist passiert? Man besagt, dass sie im See ertrunken ist und ihre Leiche immer noch am Boden liegt. Und nachts, wenn alles still ist, hört man immer noch die Rufe des kleinen Mädchens. Wie genau sieht sie aus? Sie war ein ganz normales Mädchen, sah genauso aus wie ihr. Doch jetzt sagt man, dass ihr Kopf von einem Schilfblatt bedeckt ist. So, und jetzt wird geschlafen. Es ist schon spät. Och, die Lehrerin erzählt gerade die Geschichte von Caroline. Die ist doch jetzt echt schon so alt. Davor muss man sich doch nicht fürchten. Oh Gott, wie sollen wir denn jetzt schlafen? Ich habe total Angst. Ach, das ist doch nur eine Geschichte. Die hat irgendjemand erfunden. Ich weiß sie auch nur, weil es mir jemand erzählt hat. So, gute Nacht. Bis morgen. Ich weck euch dann auf. Gute Nacht. Gute Nacht. Oh, ich kann gar nicht schlafen. Ich habe viel zu große Angst. Ach, Marie, das ist doch nur eine Geschichte. Versuch zu schlafen. Habt ihr das gehört? Was war das? Das ist bloß eine Eule. Schlaf weiter. Und was war das? Keine Ahnung, Marie. Okay, ganz leise sein. Okay, das war jetzt aber kein Tier.
Ich bin Caroline. Ah! Hilfe! Schnell weg! Frau Martin! Frau Martin! Ja, was ist denn mit euch los? Warum schreit ihr denn so? Ach, Frau Martin, da war Caroline ganz, ganz sicher. Ach, wie gesagt, es ist doch bloß eine Geschichte, die gibt es doch gar nicht. Können wir bitte bei Ihnen schlafen? Ich hab so Angst. Ja, von mir aus, aber nur heute Nacht. Den haben wir es aber gezeigt. Die haben sich ja fast in die Hose gemacht. Marie, kannst du bitte deinen Arm von meinem Bauch wegtun? Ja, Entschuldigung, ich hab hier keinen Platz. Ist endlich mal Ruhe, ich will schlafen. Gute Nacht. Gute Nacht. Hallo ihr Lieben, wir hoffen, euch hat unser Video gefallen. Wenn ja, würden wir uns sehr über einen Daumen nach oben freuen. Schreibt uns auch unbedingt einen Kommentar. Und dann sehen wir uns bei unserem nächsten Video. Tschüss!